Ich bin auf dem Weg zu einem der Höhepunkte dieser Reise, zum Trollstigen. Und das Wetter bessert sich zunehmend. Zumal der Wetterbericht Gutes verspricht und, wie sich später zeigt, auch hält. Die spätere Jahreszeit hat etwas Gutes. Es sind kaum Fahrzeuge unterwegs, die die Fahrt auf den Trollstigen erschweren. Er ist eine der Touristenattraktionen Norwegens und jeder will hier hoch. Autos, Busse, Caravans, Wohnmobile, Motorräder, Fahrräder. In der Saison herrscht hier Stop and Go. Zumal die Straße häufig einspurig ist und Norwegens meist befahrene Landschaftsroute. Auf der Höhe haben die Norweger ein Besucherzentrum gebaut, das wunderbar in diese Bergwelt passt. Beton und Cortenstahl, dazu schöne Wege und mehrere Aussichtsplattformen. Die Bergstraße schlängelt sich in 11 Haarnadelkurven über eine Höhendifferenz von rund 400 Metern vom Tal Istredalen zur Passhöhe Stiklora hinauf. Schon früher spiegelte die Straße eine wichtige Rolle für den Verkehr, zuerst als Pfad und anschließend als Reitweg. Im Jahr 1916 begann der Bau der heutigen Straße. Ein Souvenirshop darf natürlich nicht fehlen und Trolle ebenso wenig.
Weiter geht es durch die Bergwelt zum Geiranger Fjord. Es sind nur noch 80 Kilometer. Inzwischen scheint sogar die Sonne. Es geht bergab durch ein wunderbares Tal an einem Fluss entlang. Umgeben von bis zu 1700 Meter hohen schneebedeckten Bergen, Wasserfällen und grünen Tälern ist der Geiranger Fjord von UNESCO als Welterbe geschützt. Die Region Geiranger ist als nachhaltiges Reiseziel zertifiziert. Dieses Gütesiegel bekommen Touristenziele, welche die lokale Natur, Kultur und Umwelt bewahren und aktiv etwas gegen überbordenden Tourismus unternehmen. Dennoch, der Geiranger Fjord ist mit das meistbesuchte Touristenziel Norwegens. Am Ende des Fjords liegt der kleine Ort Geiranger. Er hat 250 Einwohner und lebt fast ausschließlich vom Tourismus. Deswegen steigt die Zahl der Bewohner im Sommer auf 2200 Menschen an. Pro Jahr ankern hier bis zu 200 Kreuzfahrtschiffe. Der Ort ist dann stundenweise völlig überlaufen. Ruhe hat man abends und in den Wintermonaten. Der Fjord ist wegen Lawinen, die von den umliegenden Bergen abgehen und hohe Wellen verursachen, nicht schiffbar. Ich habe mir einen Campingplatz etwas oberhalb ausgesucht, etwa 5 Kilometer entfernt wunderbar gelegen.